Josef, Freiherr von Eichendorf. Die wunderliche Prinzessin. Weit in einem Walde droben zwischen hoher Felsen, Zinnen, steht ein altes Schloss erhoben, wohnet eine Zauberin drinnen. Von dem Schloss der Zauberin Schöne gehen wunderbare Sagen. Lockend schweifen fremde Töne plötzlich her, oft aus dem Walde. Wem sie recht das Herz getroffen, der muß nach dem Walde gehen, ewig diesen Klängen folgend und wird nimmermehr gesehen. Tief in wundersamer Grüne steht das Schloss schon halb verfallen, hell die goldenen Zinnen glühen, einsam sind die weiten Hallen. Auf des Hofes steingem Rasen sitzen von der Tafelrunde all die Helden dort gelagert, überdeckt mit Staub und Wunden. Heinrich liegt auf seinem Löwen, Gottfried auch, Siegfried der Scharfe, König Alfred eingeschlafen über seiner goldenen Harfe. Don Quixote hoch auf der Mauer, sinnend tief in nächt'ger Stunde, steht gerüstet auf der Lauer und bewacht die heil'ge Runde. Unter fremdes Volk verschlagen, arm und ausgehöhnt, verraten, hat er treu sich durchgeschlagen, eingedenk der Heldentaten und der großen alten Zeiten, bis er ganz von Wahnsinn trunken, endlich so nach langem Streiten seine Brüder hat gefunden. Einen wunderbaren Hofstaat die Prinzessin dorthin führet, hat einen wunderlichen Alten, der das ganze Haus regieret. Einen Mantel trägt der Alte, schillernd bunt in allen Farben mit unzähligen Zieraten, Spielzeug hat er in den Falten. Scheint der Monden helle draußen, Wolken fliegen überm Grunde, fängt er draußen an zu hausen, kramt sein Spielzeug aus zur Stunde. Und das Spielzeug um den Alten rührt sich bald beim Mondenscheine, zupfet ihn beim langen Barte, schlingt um ihn die bunten Kreise, auch die Blümlein nach ihm langen, möchten doch sich sittsam zeigen, ziehen verstohlen ihn beim Mantel, lachen dann in sich gar heimlich. Und ringsum die ganze Runde zieht Gesichter ihm und rauschet, unterhält aus dunklem Grunde sich mit ihm als wie im Traume. Und er spricht und sinnt und sinnet, bunt verwirrend alle Zeiten, weinet bitterlich und lachet, seine Seele ist so heiter. Bei ihm sitzt dann die Prinzessin, spielt mit seinen Seltsamkeiten, immer neue Wunder blickend, muß er aus dem Mantel breiten. Und der wunderliche Alte hielt sie sich bei seinen Bildern neidisch immerfort gefangen, weit von aller Welt geschieden. Aber der Prinzessin wurde mitten in dem Spiele bange unter diesen Zauberblumen zwischen dieser Quellen Rauschen. Frisches Morgenrot im Herzen und voll freudiger Gedanken sind die Augen wie zwei Kerzen, schön die Welt dran zu entflammen. Und die wunderschöne Erde, wie Aurora sie berühret, will mit irdscher Lust und Schmerzen ewig neu sie stets verführen. Denn aus dem bewegten Leben spüret sie ein Hochzeitsgrüßen, mitten zwischen ihren Spielen muß sie sich bezwungen fühlen. Und es hebt die ewig Schöne, da der Morgen herrlich schiene, in den Augen große Tränen, hell die jugendlichen Glieder. Wie so anders war es damals, da mich bräutlich ausgeschmückte, aus dem heimatlichen Garten hier herab der Vater schickte.
Wie die Erde frisch und jung noch, von Gesängen rings erklingend, schauernd in Erinnerungen helle in das Herz mir blickte, dass ich, schamhaft mich verhüllend, meinen Ring von Glanz geblendet, schleudert in die prächt'ge Fülle als die ew'ge Braut der Erde. Wo ist nun die Pracht geblieben, treuer Ernst im rüst'gen Treiben, rechtes Tun und rechtes Lieben und die Schönheit und die Freude? Ach, ringsum die Helden alle, die sonst schön und helle schauten, um mich in den lichten Tagen durch die Welt sich fröhlich hauten, strecken steinern nun die Glieder, eingehüllt in ihre Fahnen, sind seitdem so alt geworden, nur ich bin so jung wie damals. Von der Welt kann ich nicht lassen, liebeln nicht von fern mit Reden, muß mit Armen warm umfassen. Lass mich lieben, lass mich leben. Nun verliebt die Augen gehen über ihres Gartens Mauer, war so einsam dort zu sehen, schimmernd Land und Ström und Auen. Und wo ihre Augen gingen, Quellen aus der Grüne sprangen, Berg und Wald verzaubert standen, tausend Vögel schwirrend sangen. Golden blitzt es überm Grunde, seltne Farben irrend schweifen, will zu lang entbehrtem Feste, will die Erde sich zu breiten. Und nun kamen angezogen Freier bald von allen Seiten, Federn bunt im Winde flogen, Jäger Schmuck im Walde reiten. Hörner munter drein erschallen, auf und unter durch das Grüne, Pilger fromm dazwischen wallen, die das Heimatsfieber spüren. Auf vielsonnigen Wiesen flöten Schäfer bei schneeflock'gen Schafen, Ritter in der Abendröte knien auf des Berges Hange, und die Nächte von Gitarren und Gesängen weich erschallen, dass der wunderliche Alte wie verrückt beginnt zu tanzen. Die Prinzessin schmückt mit Kränzen wieder sich die schönen Haare, und die vollen Kränze glänzen, und sie blickt verlangend nieder. Doch die alten Helden alle, draußen vor der Burg gelagert, saßen dort im Morgenglanze, die das schöne Kind bewachten. An das Tor die Freier kamen, nun gesprengt, gehüpft, gelaufen, Ritter, Jäger, Provenzalen, bunte, helle, lichte Haufen. Und vor allen jungen Recken stolzen Blicks den Berg berannten, die die alten Helden weckten, sie vertraulich Brüder nannten. Doch wie diese uralt blicken, an die Eisenbrust geschlossen, brüderlich die Jungen drücken, fallen die erdrückt zu Boden. Andre lagern sich zum Alten, graust ihn gleich bei seinen Mienen, ordnen sein verworrenes Walten, dass es jedem wohl gefiele. Doch sie fühlen schauernd balde, dass sie ihn nicht können zwingen, selbst zu Spielzeug sind verwandelt, und der Alte spielt mit ihnen. Und sie müssen töricht tanzen, manche mit der Kron geschmücket und im purpurnen Talare feierlich den Reigen führen. Andre schweben lispelnd lose, andre müssen männlich lärmen, Rittern reißen aus die Rosse und die schreien gar erbärmlich, bis sie endlich alle müde wiederkommen zu Verstande. Mit der ganzen Welt im Frieden legen ab die Maskerade. Jäger sind wir nicht, noch Ritter, hört man sie von fern noch summen. Spielen nur war das, wir sind Dichter. So vertost der ganze Plunder. Nüchtern liegt die Welt wie ehe, und die Zauberin bei dem Alten spielt die vorigen Spiele wieder, einsam wohl noch lange Jahre.